Wann ist Munition ausgegabelt? Was? Die Stripperin muss mich bestohlen haben. Die Stripperin muss mich bestohlen. Die Stripperin muss mich bestohlen. Die Stripperin muss mich bestohlen. Sie haben mich auf Tinko! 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 Einfach so wunderschön, Zeug in die Luft zu jagen. Flesche! Stürm! Du alttot hast recht, Junkie! Du kümmert niemandem, das ist keine Munizierer. Ja, verdammt! Du bist bereit, Mann! Ja, dieser Spiel ist ja nicht so schlecht. Ich brauche mich zu kratzen! Wann ist die Munizierung? Mehr Munizierung, ihr gierigen Kapitalistenschweine! Ich liebe alle Maschinengewehre. Das Besuch kann mich gleich angreifen. Ich brauche keine Munizierung mehr. Vielleicht sollte ich einfach was trinken. Hey, Spieler! Ich brauche mehr Munizierung, sonst sind wir raus! Die wollen wieder daer Seelen von uns rollen! Ihr wollt uns daern! Was ist die ganze Munition hin? Warum bin ich jetzt so schwer? Was ist das? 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 Das war's für heute. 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 Das war's für heute.